Ich bin nicht jeder Ansch ich habe mir nicht jede Anschuldigung ich habe nicht jede Anschuldigung gehört, die gegen mich erhoben wird, aber Meuterei? In dieser Anklage bin ich schuldig. Seraphins Ohren hängen herunter. Er streckt eine Hand nach Remaro aus, hält jedoch inne und lässt sie wieder sinken. Why? The sorcerer were our omen kin. We're our cock-swelling pride. And you bartered it to an half-drowned old elf for a pint-billed fucking clipper. Warum? Die Zauberer war unser Zuhause und unsere Familie. War unser verdammter Stolz. Und du hast sie an einem halb ertrunkenen alten Elfen für einen billig nassen scheckigen Clipper verschachert. Seraphin stand auf dem Boden neben Maros Füßen. Er zitterte und ballte seine Hände an seinen Seiten zu Fäusten. 14 years I spent swabbing them decks. Longer yet for you. Captain Bastion trusted you. I trusted you. 14 Jahre habe ich mit dem Schrubben von Decks verbracht. Für dich noch länger. Kapitän Bastian hat dir vertraut. Ich habe dir vertraut. Sein stechender Blick hebt sich, um dem Blick von Remaro zu begegnen. Ach, bon amico. Remaro öffnet kurz seinen Mund, schließt ihn aber dann wieder und schluckt. Sientere, Seraphin. I've disappointed you. Hurt you. No words can justify my actions. I only hope you believe me, that I did what needed doing. Ziente, Seraphin, ich habe dich enttäuscht, dir wehgetan. Keine Worte können meine Taten rechtfertigen. Ich hoffe nur, du glaubst mir, dass ich getan habe, was getan werden musste. Wie könnte ich das? Seraphin sieht mit einem müden Schulternzucken weg. Remaro, hat er etwas damit zu tun, dass sein Kapitän mit Sklaven gehandelt hat? Wir lassen dich in Ruhe, Remaro. Seraphin, du hast das Geständnis von Remaro gehört. Was hast du jetzt mit ihm vor? Remaro, du kommst mit uns, um dich dem Urteil des Consulago zu stellen. Angreifen, du wirst die Insel nicht lebend verlassen. Nehmen wir mal die Eins. Wie hast du... Remaro zwinkert und schüttelt dann den Kopf. Captain Bastian hat die Sorcerer slaving. Kapitän Bastian hat die Zauberer für Sklaverei eingesetzt. Remaro sieht seine dunklen, runzigen Hände finster an und reibt sich seine Handflächen. Seraphim blinzelt, sein Ausdruck ist leer, sein Mund öffnet sich, schließt sich, öffnet sich wieder. Sein Fell schräubt sich, seine Ohren sinken noch tiefer herunter. Slaving? What kind of fathom-headed horn swoggle be this? The sorcerer were my kin. They weren't slaving. I hunted slavers for the captain. Freed slaves together. Sklaverei? Was für eine Art fadenscheiniger Schwachsinn. Die Zauberer war meine Familie. Das Schiff hatte nichts mit Sklaverei zu tun. Ich habe Sklaventreiber für den Captain gejagt. Wir haben zusammen Sklaven befreit. So I also believed. But Bastian sold those we saved to the Crookspur slavers. I found records of it in his quarters almost a decade's worth. When I confronted him, it went poorly. Das habe ich auch geglaubt, aber Bastian hatte die, die wir gerettet haben, an die Krummspornungssklavenhändler verkauft. Ich habe Berichte darüber in seinen Quartieren gefunden. Sie waren fast ein Jahrzehnt alt. Als ich ihn zur Rede gestellt habe, ist es nicht gut gelaufen. Wut rauscht durch dein Blut, lässt deine Hände erröten und der kalte Hass schiebt sich durch deine Wirbelsäule, als die Verwirrung deine Sicht verschwimmen lässt. Lassen wir mal die Vision kommen. Sand unter deinen Füßen, verkrustet und blutig, du klein und jung, dreckig und vor Angst zitternd. Anforderungsrufe aus allen Ecken, Jubelschreie sogar und die Schreie der Gestandenen vor dir. Am Mauer, dreimal so groß wie du, schwere Muskeln und weiches Fett in bunten Gewändern. Lass mich nicht noch einmal antreten, bettelst du, lass mich nicht. Seine schwere Hand wirft dich der Länge nach unter tosenden Applaus in den Sand und du springst wieder auf, als der andere Sklavenjunge sich nähert. Du fühlst seine Gedanken, ein Kitzeln tief in deinem Verstand, seine Furcht größer als deine, aber was ändert es? Nur einer kann überleben. Du blendest alles außer der Wut und dem Hass aus und dieses Empfinden reißt dich nach vorn. Du schnappst mit den Zähnen, greifst mit den Händen zu, die Schläge sind leicht, aber schnell und der andere Junge schreit. Siente, bon amico. Forgive me. Siente, bon amico, vergib mir. Remaro steht ein wenig unsicher da. To keep your faith in our traditions, to remain optimistic, a bright star within the Principe. Ich wollte nicht, dass du es erfährst, um deinen Glauben an unsere Tradition zu bewahren, um optimistisch zu bleiben, ein heller Stern innerhalb der Principe. Bist du okay, Seraphin?
Seraphim schnappt und schüttelt den Kopf. Feuchtigkeit verklebt das Fell unterhalb seiner Augen. Wir lassen dich in Ruhe, Remaro. Seraphim, du hast das Geständnis von Remaro gehört. Was hast du jetzt mit ihm vor? Komm los, Cam. Aye, he did the Deadfire a fine turn by sinking them slavers. But among the Consuelo, mutiny means death. Better go on for a no. Lass ihn laufen, Captain. Aye, er hat im Todesfeuer einen feinen Dienst erwiesen, als er die Sklavenhändler versenkt hat. Aber unter dem Konsulage bedeutet Meuterei den Tod. Ob per Guan vor oder nicht. Gut, wir lassen dich in Ruhe, Remaro. The Clipper will be loaded soon, and then we'll be away. Aggressiver Wächter, der Clipper wird bald beladen sein und dann brechen wir auf. Res, Seraphim. Bon amico. Take this. May you have rare cause to use it. Corres, Seraphim, bon amico, nimm dies und mögest du nur selten Grund haben, es zu benutzen. Er gibt Seraphim ein gut verpacktes Bündel. Die Lunte brennt. Hm. Sieht aus wie ein Handmörser. Können wir ausrüsten. I hope we meet again someday. On calmer seas. Ich hoffe, wir begegnen uns eines Tages wieder in ruhigerer See. Corres, bon amico. Corres, bon amico. Was heißt das? So viel wie... Geh mit den Göttern. Aha, Seraphim wendet sich ab. Ja. Das war jetzt ein Zauberer und ein Gentleman. Remaro enthüllte das Sein und Seraphims ehemaliger Captain Bastian von der Zauberer die Sklaven, die sie gerettet hat, verkauft hat. Wir haben Remaro auf Sarayuka gefunden und ihn gehen lassen. Ja. Wie geht's dir, Seraphim? Ahoi, Captain. Hörst du mal kurz her. Seraphim seufzt und kneift mit Zeigefinger und Daumen seine Nasenbrücke. Shodi seems a right fine lass and all, but, well, she asked me to pick around in the forts. Told her I didn't see nothing. I bounced right off of her. But that were a lie. Xoti ist ein ganz nettes Mädel, aber naja, sie hat mich gebeten, in ihren Gedanken herumzusteuern. Ich sagte, dass ich nichts gesehen habe, aber... dass ich an ihr abprallte, aber das war gelogen. Natürlich hast du gelogen, du hast gesprochen. Was hast du gesehen? Du solltest ihr die Wahrheit erzählen. Nehmen wir mal die zwei, so ein schnippischer Witz. Ja, er nimmt's mit Humor auf, das habe ich gehofft. Also, das ist nicht fair, Captain. Manchmal flirte ich. Nichts ist wahrer als ein Flirt. Er grinst ein paar schiefe Zähne, während er kämpfen war. Ich habe eine Sekunde lang ihren Verstand angekratzt, aber ich spürte, wie mich etwas hineinzieht und gefühlt tagelang festhält. Das habe ich noch nie zuvor gesehen. Manchmal bekommen alte Seemänner Albträume, dann kann ich nicht problemlos in ihre Gedanken herumwühlen. Aber sie sind nie derart apokalyptisch. Wenn du es wärst, würdest du es wissen wollen. Ich weiß, dass Xoti Albträume hat. Du könntest ihr helfen, sie zu bewältigen. Ehrlichkeit ist immer am besten. Vielleicht ist es am besten, wenn du es ihr verschweigst. Tu, was du willst, es ist mir egal. Nehmen wir mal die zwei. Ich sagte die zwei. Fair point, Cam. We all deserve a fighting chance against our demons. And mayhaps I can help the last stack the odds in a favor. Ein guter Punkt, Captain. Wir verdienen alle eine Chance, unsere Dämonen loszuwerden. Vielleicht kann ich dem Mädel helfen, die Lage zu ihrem Vorteil zu wenden. Ja. Er hat noch mehr zu sagen. Eine Augenbraue, die so blau wie das offene Meer ist, hebt sich über einer Iris voll von warmem Grün, das der flachen Brandung gleicht. You'd be boring a hole in me with them eyes, Cam. I'd offer an oval for your forts, but, I prefer not to make deals I ain't got no intention to keep. Du bohrst mit diesen Augen noch ein Loch in mich, Captain. Ich würde einen Obolus für deine Gedanken geben, aber ich gehe lieber keine Vereinbarung ein, die ich nicht auch halten möchte. Ich könnte das gleiche vor dir sagen, alles klar, bei dir. Ich weiß, dass die Dinge auf Sayuka besser hätten laufen können, aber sie hätten auch schlechter laufen können. Du wolltest reden, rede. Ich habe im Moment keine Zeit für diesen Unsinn. Mir geht es eigentlich gut, auch wenn es merkwürdig ist. Wenn du reden möchtest, höre ich zu. Ich glaube nicht, dass es viel zu sagen gibt, Captain. Er sieht weg.
Mir tut es wirklich leid, dass du das erleben musstest. Wenn es etwas gibt, was ich tun kann, musst du es mir sagen. Zumindest hast du jemanden, bei dem du bleiben kannst, wenn du jeden Richtung Westen reist. Ging mir auch so, bis jemand meine Burg zerstörte. Mach dein Ballast noch endlich zu. Jeder hat seine eigene Scheiße, um die er sich kümmern muss. Deine ist nicht schlimmer als die von anderen. Es ist nicht ideal und nicht jeder wird glücklich sein, aber die Lösung stellt die meisten Leute zufrieden. Wir müssen den Konsulage von Bastians Sklaventreiberei erzählen, um die Sache richtig zu stellen. Reamaru hat das Richtige getan, musst du wissen. Diese Bastarde von Sklavenhändlern haben verdient, was sie bekommen haben. Ich nehme mal nicht an, wir können das Kopfgeld ja prinzipiell trotzdem kassieren. Nehmen wir mal die 5. I can. Much as I hate an honest word, some truths ain't for burial at sea. Hi, Captain, so sehe ich auch ein offenes Wort hasse. Manche Wahrheiten sollten nicht mit ins Grab genommen werden. Er lächelt. Despite it all, Cap, I'll be right glad to be serving with you. Trotz allem, Captain, freue ich mich, unter dir zu dienen. Er verbeugt sich und wendet sich ab. I'm here. Gut. Certainly. Da kommen wir in die Werkstatt rein. Wow, das ist mal ein Fisch. Die Spuren auf der Haut dieses Fisches deuten darauf hin, dass 9 Augen von ungewöhnlicher Größe die Gewässer rund um Sayuka unsicher machen. Ah. Und hier ist ein Hund. Da sind 2 Händler. Die Fische an diesen Stränden sind größer gewachsen, als ihre Spezies es normalerweise tut. Auch ein Hund, Sheba. 5% Treffer in kritische Treffer umgewandelt mit Waffen. Hm. So, was habt ihr im Angebot? Der Fischverkäufer schenkt dir ein breites, fröhliches Grinsen, als du dich näherst. Mit einer Handbewegung winkt er dich herbei und lenkt deine Aufmerksamkeit auf seine neueste Lieferung. Da zeig mal. Alle Wunder der Meere und noch viel mehr. Er deutet auf den heutigen Fang, den er ausgebreitet hat. Ah, Schleimaal, den nehme ich mal. Die Silberflossen von dir sehen auch gut aus. Nehme ich auch den Kuttelfisch. Alles andere kannst du behalten. Und du? Eine junge Frau lehnt mit halbgeschlossenen Augen an der Kasse. Sie schreckt auf, als sie deine Schritte auf dem Steinboden hört und greift schnell nach etwas zum Polieren, damit sie beschäftigt aussieht. What can I do for you? Was kann ich für dich tun? Sie wischt sich verstohlen etwas Speichel vom Mundwinkel. Was kannst du mir über diesen Ort sagen? Sayuka? Bit of a backwater, if you ask me, but don't tell the fleetmaster I told you so. Sayuka, ein wenig verschlafen, wenn du mich fragst, aber sag der Flottenmeisterin nicht, dass ich das gesagt habe. This used to be where the fleet would send a person after they'd seen a fellow sailor blown to bits by a cannonball or what have you. Hierher hat die Flotte früher Leute geschickt, die zusehen mussten, wie ein befreundeter Seemann mit einer Kanonenkugel zerfetzt wurde oder so etwas. That was before those mad druids out in the bog started sending bears and wild cats over the walls, of course. Das war natürlich bevor diese verrückten Druiden draußen im Sumpf anfingen, Bären und Wildkatzen über die Mauern zu schicken. Kenne ich irgendwoher. Let me know if you're in the market for something pointy. Sag mir, wenn du nach etwas Spitzem suchst. Wie kommt ein Mensch dazu, für die königliche Todesfeuergesellschaft zu arbeiten? Everyone's always gotta ask. Not that I blame them. It is a good story. Ha, alle wollen das wissen. Ich mache ihnen keine Vorwürfe. Es ist eine gute Geschichte. Sie zieht ein langes, dünnes Messer aus ihrem Stiefel und säubert sich damit die Fingernägel. I was seeing this guy. Let's call him, oh, I don't know, Kono. Kono and I had been carrying on a while when I started making noise about wanting to move in. Ich hatte was mit diesem Kerl. Nennen wir ihn, oh, ich weiß nicht, Kono. Kono und ich waren schon einige Zeit zusammen, als ich schließlich vorschlug, dass wir zusammenziehen sollten. Frightened the boy so bad, he went and joined the Royal Deadfire Company in the middle of the night. Thing is, I'm a deft hand with a throwing knife, and I know my way around 10 kinds of blades. Das hat den Jungen so erschreckt, dass er sich noch in derselben Nacht der königlichen Todesfeuergesellschaft angeschlossen hat. Die Sache ist, ich bin geschickt mit Wurfmessern und kenne mich gut mit allen möglichen Klingen so aus. So I followed him into the service, pulled my weight, got on a good ship. Kono eventually left to go to poetry school or what have you. But I stayed. Haven't heard a complaint yet. Also folgte ich ihm in den Dienst, legte mich in die Riemen, kam auf ein gutes Schiff. Kono hatte irgendwann wieder genug und ging auf eine Schule für Dichtkunst. Oder so etwas. Aber ich blieb, habe noch keine Beschwerde gehabt.
Redet sie vielleicht über Kanna, weil sie hier so einfach Kono benutzt? Ja. Was hast du anzubieten? Schau dir mal das hier an. Sie deutet theatralisch auf ihre Waren. Oh, das ist ein schöner Speer, aber auch sehr teuer. Und das hier ist ein schöner Zweihänder. Hm. Rote Träne? Gesundheit wiederhergestellt. Hm. Den würde ich mir fast kaufen. Eine Pike. Pike, Hammer und Meißel kaufe ich mir mal. Das ist alles nur außergewöhnliches Zeug. Ach, gib den mal her. Dann hat Palegina noch etwas Schönes. Wie sieht es eigentlich bei dir aus? Das ist ein Handmörser. Wir haben allerdings hier was Besseres gekriegt.